unserem Team einen Designprozess starten. Und der Designprozess ist im Prinzip der Schlüssel für ein nachhaltiges Innenausbaukonzept. Das werde ich Ihnen gleich an manchen Stellen eben auch aufzeigen. Dann geht es im ersten Schritt mal darum, auch Dinge zu vermeiden. Also tatsächlich weniger ist mehr, ganz reduziert die Themen auch anzupacken, aber auch schon natürlich zu gucken, bei der Materialauswahl keine Giftstoffe einzusetzen, Materialien, die einen geringen Footprint haben. Da bedienen wir uns eben entsprechender Unterlagen. Es gibt tolle Datenbanken, die wir dazu nutzen können. Und man darf da nicht immer nur auf sein Bauchgefühl hören, weil letztendlich ein Parkett zum Beispiel ist zwar ein tolles Material, weil es aus Holz und einem nachwachsenden Rohstoff ist, aber ich habe einen hohen Aufwand, wenn es zum Beispiel ein geöltes Parkett ist. Alleine im täglichen Unterhaltspflege muss ich so häufig mit Pflegemitteln, Reinigungsmitteln agieren, dass das manchmal gar nicht unbedingt die erste Wahl sein muss. Also das ist ein sehr vieldimensionales Thema, in das man sich reindenken muss.